Der US-Schauspieler Ray Liotta ist tot. Er starb in der Dominikanischen Republik, wo er sich für Dreharbeiten aufhielt, teilte sein Agent mit. Angaben zur Todesursache gab es zunächst nicht. Weltberühmt wurde Liotta 1990 durch seine Rolle als Mafioso Henry Hill im Gangster-Epos Goodfellas. Im Jahr zuvor hatte er an der Seite von Kevin Costner im Baseballfilm Feld der Träume mitgespielt. Liotta wurde 67 Jahre alt.